bisschen Crash, sorry. Oh, nein! Ah, egal. Wird schon wieder. So, das war's zu einer Modelleisenbahn. Es ist noch im Bau, also nicht wundern. Und das eben gerade, eigentlich hatte ich das maßgetreu aufgebaut, aber naja, ja, ein kleiner Unfall. Der war aber echt nicht geplant, also das wusste ich jetzt echt nicht. Dann, bis zum nächsten Part von meiner Modelleisenbahn vielleicht. Ich weiß es noch nicht. Und dann auf Wiedersehen.